Hallo Leute, wenn zwei Styroporteile aneinanderreiben und es dabei quietscht, kriegt man immer eine Gänsehaut. Aber warum ist das so? Es ist ja nicht das Styropor alleine. In der Schule geht ein Zucken durch die Reihen, wenn die Tafel auf der Kreide quietscht. Und wer beim Zahnarzt den Bohrer hört, möchte meist wohl nur noch eins: davonlaufen. Gar nicht unbedingt aus Angst vor der Behandlung, sondern einfach, weil das Geräusch schrecklich unangenehm ist. So unangenehm, dass der Körper darauf reagiert, und zwar mit Gänsehaut. Diese körperliche Reaktion erscheint sinnlos, doch blickt man in der Evolutionsgeschichte weiter zurück, zeigt sich, dass die Gänsehaut in diesem Moment ein durchaus nützliches Ziel verfolgt. Denn hätten wir noch ein dichtes Fell, würden uns dadurch, sobald es quietscht, sichtbar die Haare zu Berge stehen, und das am ganzen Körper. Diese buchstäblich haarsträubende Wirkung wäre sehr eindrücklich. Wir kämen größer und bedrohlicher daher als mit glatter Mähne. Eine gute Sache, wenn es gefährlich wird. Es gibt wohl niemanden, der quietschendes Styropor für gefährlich hält. Doch für unsere entfernten Verwandten in der Urzeit waren es vornehmlich Gefahrensituationen, die mit lauten, schrillen Tönen einhergingen. Dann galt es dem Angreifer möglichst effektiv entgegenzutreten. Die einsetzende Gänsehaut und die in der Folge aufgestellten Nackenhaare waren da sehr hilfreich. Besonders Töne zwischen 2000 und 5000 Hertz bereiten uns Unbehagen. Tonhöhen, wie wir sie übrigens auch von Hilfeschreien kennen. Sie lösen ein Alarmsignal im Gehirn aus und wirken auf die Amygdala, einen Teil des limbischen Systems. Dieses Hirnareal ist für die Verarbeitung von Emotionen zuständig, für das Triebverhalten und für die Gänsehaut. Auffällig ist, dass nicht jedes Quietschen für alle Menschen gleich unangenehm ist. Manche erschaudern eher beim Styropor-Quietschen, andere stört besonders der falsche Kreideansatz auf der Tafel. Wie es zu diesen Unterschieden in der Erträglichkeitstoleranz kommt, darauf gibt es leider noch keine überzeugende Antwort.